Nein! Na du Lutsche? Was ein geiles Bötsche. Willst du es zurück? Ja, bitte. Es macht 5 Euro. Lass mal einen Schein schon rüberwachse. Sonst mach ich es kaputt. So viel Geld habe ich aber überhaupt nicht dabei. Och, dann will ich nicht so sein, du geiziger Sack. Na dann mach mal 4 Euro. Auf die Kralle. So viel habe ich auch nicht. Aber... Einige mehr uns auf 3? Aber ich bin pleite. Na dann behalde ich es halt. Du kleine Rotzlöffel. Guck. Meins. Guck. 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 Guck.